Ja, guten Tag, Playzocker, mein Name. Ich hätte gern den Herrn Stein gesprochen. Vorname Frank. Frank N. Ja, genau. Es ist sicher ein Zufall, dass der Frank N. Stein rauskommt. Hallo? Ach verdammt, muss ich halt wieder selber hinfahren, muss ich halt wieder alles machen. Aber keine Sorge, da habe ich ja mittlerweile Erfahrung. Immerhin habe ich in der letzten Zeit Jeff Goldblum bei seiner Reise nach Transsilvanien beobachtet, um dort Frankenstein zu suchen. Also entweder das Ganze ist Comedy Gold oder irgendjemand hat da die Karten falsch gemischt. Und ja, diese Geste war Kartenmischen. Was schreibst du gerade für einen Blödsinn in die Kommentare? So eine Frechheit aber auch. Transsilvanien 65000, Transylvania 65000 ist nicht nur eine etwas verquere amerikanische Telefonnummer, aber dazu mehr im Booklet, sondern ist auch ein absoluter Kultfilm aus den 80er Jahren mit einer unglaublichen Starbesetzung. Regisseur und Autor Rudy DeLuca, der übrigens mehrere Male mit Mel Brooks zusammengearbeitet hat, konnte neben Jeff Goldblum, Ed Bailey Jr., Gina Davis und so weiter auch den absolut grandiosen Michael Richards in seinen Cast holen. Für alle, die Michael Richards nicht kennen, er war Kramer in der Kult-Sitcom Seinfeld und zeigt auch in Transylvania 65000 so viel von seinem unglaublichen Slapstick- und Stand-up-Comedy-Talent. Alleine ihn zu beobachten in dem Film ist ein absoluter Genuss. Und das ist meiner Meinung nach genau das, was Transylvania 65000 ausmacht. Michael Richards Overacting, dann Jeff Goldblums grundsätzlicher Blick und die ganzen Schauspieler, die mich wirklich ihre Rollen absolut genial verkörpern. Man darf sich natürlich keine Komödie à la der nackten Kanone erwarten. Wir halten den Ball hier ein bisschen flacher und bekommen eine durchaus unterhaltsame 90 Minuten lange Schmunzelkomödie serviert. Es gibt den ein oder anderen Lacher, es gibt den ein oder anderen wirklich coolen Gag, allerdings kommen viele der Wortspiele nur in der englischen Originalfassung so wirklich zur Geltung. Trotzdem muss ich zugeben, habe ich mich von Transylvania 65000 von der ersten bis zur letzten Minute immer gut unterhalten gefühlt, was einfach damit zu tun hat, dass man dem Film, finde ich, angemerkt hat, dass sowohl der Autor und Regisseur als auch der komplette Cast genau gewusst haben, was sie hier machen. Eine charmante, liebevolle Grusel- und Horror-Hommage mit zahlreichen Klischees, mit unglaublich vielen Querverweisen auf andere bekannte Filme und das Ganze mit einer Leichtigkeit, die es einfach lustig macht, dabei zuzuschauen, wo einfach die Zeit wie im Flug vergeht. Und seit dem 9. Juli 2019 können wir das jetzt zum allerersten Mal auch auf Blu-ray machen. Wicked Vision hat den Film nämlich selbstständig in 4K abgetastet und dann einen Blu-ray-Transfer aus diesem Master gebastelt. Der wurde dann in insgesamt 3 verschiedenen Mediabooks veröffentlicht, die mir für dieses Review dankenswerterweise alle zur Verfügung gestellt wurden. Deswegen freue ich mich ganz besonders darauf, euch heute in der neuen Ausgabe von Playzockers Blu-ray-Check eine wirklich unterhaltsame, wirklich liebenswerte Komödie vorzustellen, nämlich Transylvania 65000 in allen 3 Mediabook-Varianten. Eines gleich vorweg, für Transylvania 65000, was insgesamt die Limited Collectors Edition Nummer 28 von Wicked Vision schon ist, hat man nicht einen Cover-Aufleger verwendet, wie bei den meisten anderen Collectors Editions, sondern einen Sticker, der außen auf der Verpackungsfolie klebte. Der weist eben hin auf die Hauptdarsteller, eben auf die LCE Nummer 28 und auf die exklusive Restauration und bietet daneben auch den das große FSK-Logo. Dieser selbe Aufkleber wäre bei allen 3 Mediabooks dasselbe. Nächstes, was ich euch zeigen möchte, ist etwas, was eigentlich nicht
Bestandteil dieser Veröffentlichung ist, sondern was exklusiv für die ersten 100 Besteller im Shop von Wicked Vision direkt gedacht war, nämlich eine Postkarte mit quasi demselben Motiv, das auch hier unterhalb von diesem Coveraufkleber zu sehen war. Finde ich eigentlich cool, dieses Carry Quadruple Feature mit den aus dem Boden schauenden Monsterhänden und hinten natürlich individuell durchnummeriert auf die jeweils 100 Stück. Vor uns liegen jetzt die insgesamt 3 verschiedenen Covermotive zu diesem Film, die ich euch jetzt einfach einmal der Reihe nach vorstellen möchte. Zu unserer Linken liegt Cover A. Das ist quasi das bekannteste Motiv von diesem Film. Wurde zum Beispiel auch für die alte deutsche VHS-Version verwendet, beziehungsweise in einer ziemlich, ehrlich gesagt eher grauslichen Abwandlung auch als modernisiertes Cover für die alte deutsche DVD-Veröffentlichung. Was ich an diesem Cover-Artwork einfach nur genial finde, ist, dass die beiden Hauptcharaktere hier genauso dämlich reinschauen, wie sie es den ganzen Film durchtun, vor allem wenn man sich dieses Bild näher anschaut, wie wunderschön und detailliert das gezeichnet wurde. Das ist echt absolut großartig, genauso wie der Grabstein, in den finde ich absolut phänomenal der Filmtitel eingearbeitet wurde, mit den dabei rausschauenden Dämonenhänden und dem Gruselschloss im Hintergrund. Das ist wirklich ein Bild genauso klischeehaft wie der typische Horrorfilm, der eben in diesem Film persifliert wird. Ich finde dieses Bild wunderschön gezeichnet, wunderschön aufgebaut und vor allem eben auch für diesen Mediabook Release wunderschön wieder aufbereitet. Cover B hier in der Mitte ist der absolute Jeff Goldblum Blick. Das ist definitiv der Blick, den er die meiste Zeit im Film aufsetzt. What the fuck am I hearing? Genauso sein Kollege, und finde ich sehr schön, wie der Filmtitel hier so eingebaut wurde, wie er eben auch in der Credit-Sequenz des Films vorkommt. Hierbei handelt es sich nicht um ein Original-Artwork zu dem Film, sondern um ein neues Artwork, das von Daryl Joyce gezeichnet wurde, der bereits mehrmals Artworks für Wicked Vision beigesteuert hat und auch diesmal wieder, finde ich, absolut ganze Arbeit geleistet hat. Ein meisterlicher Pinselstrich, ein wirklich sehr schön aufgeteiltes Bild, unterstützt von den 2 Blitzen im Hintergrund. Natürlich die beiden Monster, die mehr oder weniger verzweifelt in ihren Rollen stecken. Das ist wirklich ein schickes Bild, schön gezeichnet und auch natürlich sehr schön für dieses Mediabook hergerichtet. Auch das Cover C ist, was man auf den ersten Blick vielleicht gar nicht vermuten würde, ein neu gezeichnetes Artwork, diesmal von Joel Stamenkovic. Warum man das nicht sofort als neu gezeichnetes Artwork erkennt, finde ich, liegt in erster Linie daran, dass man hier sehr deutlich diese Struktur einer Leinwand unterhalb von dieser Zeichnung sieht, wie man es damals bei älteren Covermotiven auch öfter gesehen hat, was jetzt definitiv nicht als Kritikpunkt gemeint ist, was ich nämlich eigentlich wirklich absolut hervorragend finde. Außerdem finde ich cool, dass Joe zahlreiche Elemente in dieses Cover eingearbeitet hat, die bis jetzt noch nicht vorkamen. Beispielsweise dieses Telefon. Yeah, that's real. Beziehungsweise auch Michael Richards im Hintergrund und natürlich der gesuchte Frankenstein, also Klammer, Frankensteins Monster, Klammer zu. Auch hier ein kleines Gruselschloss im Hintergrund, aber auch hier finde ich sehr schön aufgebaut mit den verschiedenen Bildelementen, sehr schön aufbereitet für das Mediabook und auch hier der Originaltitelschriftzug aus den Credits. Als kleiner Hinweis, das Cover A zu unserer Linken ist limitiert auf 555 Stück, von Cover B und C gibt es jeweils nur 333. Wir können jetzt einmal über den Spine schauen, der bei allen 3 Mediabooks gleich ist und eine andere Schriftart bietet, die, sagen wir noch, am ehesten dem entspricht, was wir auf dem Cover A sehen, jeweils allerdings in verschiedenen Farben, und landen dann auf dem Backcover, das nahezu absolut identisch ist. Das Einzige, was natürlich als Unterschied sehr deutlich auffällt, ist, dass die Tagline ganz oben bzw. der Kasten mit den technischen Details sowie dem Bonusmaterial in jeweils einer anderen Farbe gehalten ist. Da hat Wicked Vision es übrigens absolut genial gemacht, weil die Farbe, die hier verwendet wurde, immer auch genau dieselbe ist, die dann auf dem Spine verwendet wurde. Nehmen wir uns vielleicht jetzt einmal das Mediabook mit dem Cover B
näher her und schauen uns einmal das Backcover genauer an. Wir bekommen dort natürlich wie gewohnt die Inhaltsangabe des Films, ein paar Ausschnitte und Bilder aus dem Film, servus Telefon, sowie die Cast- und Crew-Informationen und die technischen Details und Infos zum Bonusmaterial. Ganz besonders erwähnenswert sind hier die beiden Audiokommentare, die bei dieser Edition vorliegen. Einerseits einer mit dem Regisseur und Autor Rudy De Luca bzw. dem Visual Consultant Steve Haberman und dann auch noch von horrorfix.com mit James Chandler und Ash Hamilton, die natürlich aufgrund des teilweise nicht vorhandenen Involvement mit dem Film aus komplett unterschiedlichen Gesichtspunkten auf die Produktion des Films, auf dessen Wirkung und so weiter hinweisen, beziehungsweise viele unterschiedliche Informationen präsentieren und deswegen zwei wirklich hörenswerte Kommentare abliefern. Das Innendesign bei der Mediabooks ist immer absolut identisch. Wir können da jetzt einmal zum Vergleich einen schnellen Blick in Covers A und C werfen, wobei ich eben nur im Cover B dann auch tatsächlich die Filmdiscs drinnen habe und können die einmal schnell entnehmen. Was ich sehr cool finde, ist, dass Wicked Vision diesmal die Discs mehr oder weniger als runder Grabstein präsentiert hat, mit eben demselben Titelschriftzug wie auf dem Cover A Mediabook. Das macht meiner Meinung nach wirklich was her und gefällt mir sehr gut. Genauso wie, dass man genau das Bild als Innenartwork verwendet hat, das ich auch verwendet hätte. Nämlich genau dieses wunderschöne Quermotiv, das eben beim Sticker auf dem Frontcover bzw. bei der Wicked Vision Shop-exklusiven Postkarte verwendet wurde. Dieser Boden, wo die verschiedenen Dämonenhände rausschauen, das ist, finde ich, absolut phänomenal. Das passt perfekt ins Innenartwork von diesem Mediabook und das ist einfach nur wunderbar. Was ich ebenfalls ziemlich genial finde, ist, dass Wicked diesmal auch für das Booklet-Cover ein neues Artwork von Daryl Joyce zeichnen hat lassen und auch das ist wirklich phänomenal gezeichnet, macht optisch eine Menge her und fügt sich perfekt in dieses wunderschön gezeichnete Gesamtbild von dieser Edition ein. Was man ebenfalls noch erwähnen kann, ist der quasi Special Thanks Grabstein auf der Rückseite von diesem Booklet, wo sich Wicked Vision eben bei einigen Leuten bedankt, die an dieser Edition beteiligt waren bzw. mitgeholfen haben. Blättern wir jetzt einmal durch das Booklet und finden wir da einen Text von David Renske, der meiner Meinung nach sehr informativ und sehr interessant ausgefallen ist, eben sich mit den Schauspielern, sich mit der damaligen Umsetzung des Films beschäftigt, mit einem zwar klischeehaften, aber meiner Meinung nach sehr stimmigen und passenden Hintergrund, der bei allen Seiten gleich ist, mit quasi den Baumwipfeln von dem Wald und den fliegenden Fledermäusen, gefällt mir sehr gut. Das Booklet ist in deutscher und englischer Sprache gehalten, das heißt die erste Hälfte ist auf Deutsch, die andere Hälfte ist auf Englisch, aber was ich hierbei sehr cool finde von Wicked Vision ist, dass man bei der deutschen und der englischen Seite des Booklets nicht dieselben Bilder verwendet hat, dass man hier ein bisschen visuelle Abwechslung beim Durchblättern auch bekommt, wenn man sich eben für den englischen Teil nicht interessiert. Was mich aber ganz besonders noch interessiert, ist das, was hier auf der Seite 22 steht. Da bekommen wir nämlich die üblichen Hinweise über den Transfer von dieser Edition. Und da erfahren wir eben, dass der Film von Wicked Vision in 4K abgetastet wurde, dass eine Farbkorrektur im Stile der 80er Jahre vorgenommen wurde und dass das Ganze dann natürlich noch angepasst wurde, kein Autoclean und kein automatischer DNR verwendet wurde, was man bei dem Bild, finde ich, auch sieht, aber damit einmal genug zur Verpackung für dieses Mediabook. Das letzte Stichwort war eben das Bild. Und das ist ja ein weiterer Fixpunkt hier beim Blu-ray-Check auf Playzocker Reviews. Ich möchte euch im nächsten Segment wie gewohnt einige Screenshots aus dem deutschen HD-Transfer von Wicked Vision Media direkt zeigen. Weise wie gewohnt darauf hin, dass ich diese Bilder zwar alle selbst gemacht, aber in keinster Art und Weise bearbeitet oder verfremdet habe. Sie aber natürlich abspeichern, ins Video einfügen, dieses dann rendern und auf YouTube hochladen musste, weswegen die Bildqualität der Screenshots in der folgenden Slideshow, hoppala, sich dann von der tatsächlichen Blu-ray-Bildqualität trotzdem ein kleines bisschen unterscheiden kann.
Aber ich finde, wir bekommen trotzdem einen unglaublich guten Einblick in die Bildqualität dieser Blu-ray, die kurz zusammengefasst absolut fantastisch ist. 80er Jahre Filme, Transylvania 65000 stammt aus dem Jahr 1985, weisen öfters bedingt durch das damals verwendete Filmmaterial einen etwas weicheren Look auf. Was zwar hier bei Transylvania 65000 gelegentlich ein bisschen durchkommt, aber grundsätzlich hat dieses Bild eine brillante Schärfe und eine großartige Detailzeichnung. Da merkt man, finde ich, bei jeder der zahlreichen gestochen scharfen Aufnahmen, vor allem Nahaufnahmen, dass man hier mit einem hochwertigen Ausgangsmaterial arbeiten konnte. Es war definitiv eine tolle Idee von Wicked Vision, die zusätzlichen Kosten in Kauf zu nehmen und hier nicht in 2K, sondern in 4K abzutasten. Womöglich gibt es ja irgendwann einmal dann noch bald eine UHD-Blu-ray, Fragezeichen. Was mich ebenfalls bei diesem Transfer absolut begeistert, sind die kräftigen, natürlichen und dynamischen Farben, sowie die gelungene Kontrastwiedergabe. Zwar ist in den Extrembereichen noch der ein oder andere Detailverlust bzw. die ein oder andere Überstrahlung festzustellen. Das ist allerdings ebenfalls auf den damaligen Filmprozess bzw. auf das Filmmaterial zurückzuführen und auf keinen Fall, auch nicht in einer einzigen Sekunde, wirklich störend. Bildrauschen und Filmgrain fällt gerade in marginalem Ausmaß auf, stört zu keiner Zeit die Kompression, hält sich ganz dezent im Hintergrund, sodass man hier mit der gebotenen Bildqualität von Transylvania 65000 mehr als nur zufrieden sein kann. Vielleicht habt ihr euch das schon das ein oder andere Mal gedacht, aber Zocki lacht gerne. Für diejenigen, die das nicht wissen, ich kann es euch wirklich demonstrieren. Genauso klingt das, wenn ich lache. Jedes Mal. Das ist aber trotzdem etwas, was ich wahnsinnig gerne mache, vor allem beim Filmschauen, vor allem bei Komödien. Und ich liebe diese absoluten Blödel-Gaga-Slapstick-Komödien. Und da ist Transylvania 65000 definitiv ein Film genau nach meinem Geschmack. Ein hochkarätiger Cast, angeführt von Jeff Goldblum, wobei natürlich in den Schatten gestellt von dem großartigen Michael Richards, der in jeder Szene die Bild an sich reißt, und das ist auch verdammt nochmal gut so, und einfach ein Film, ein Konzept, eine Story, Charaktere, die zwar logischerweise klischeehafter nicht sein könnten, die aber eben genau deswegen wunderbar unterhalten und 90 Minuten Spannung, dezent, Spaß, aber einfach gute Unterhaltung liefern. Und das ist etwas, das man heutzutage bei Komödien tatsächlich sehr oft vermisst, weil das, was ich euch vorher präsentiert habe, habe ich, glaube ich, die letzten Jahre im Kino sehr selten gemacht. Man merkt vor allem an dieser Veröffentlichung von Wicked Vision, dass ihnen auch dieser Film wirklich am Herz lag. Eine brandneue 4K-Restauration auf Basis des Original-Ausgangsmaterials ist definitiv keine Selbstverständlichkeit. Die Mühen, die man für diesen Release auf sich genommen hat, zeigen sich, finde ich, bei einer absolut großartigen Bildqualität. Im Bonusmaterial gibt es noch 2 Audiokommentare und das Mediabook erscheint mit 3 wirklich schönen Coverversionen. Inhaltlich sind alle 3 Mediabooks absolut identisch, das heißt, ihr könnt eure Coverwahl wirklich rein von der Coverpräferenz abhängig machen, aber eines ist meiner Meinung nach klar, egal in welcher Version, eines dieser Mediabooks, finde ich, gehört auf jeden Fall in eine gut sortierte Mediabook-Sammlung.